Winter Es treiben grosse Flocken dicht und schräg Der Wald hält still Die Zweige hängen träg Der Wind, der um die Wipfel wehte, schweigt Die Kronen haben langsam sich geneigt Um eine hohe Tanne rieselt kalt Der Schnee Mein Haupt wie Eis Bin ich schon alt Durch hundert Jahre ist es nicht so weit Ich steh schon immer In der Ewigkeit